Manchmal dachte ich schon wirklich, er ist tot. Wenn er schläft, der hat seinen Mund so ein bisschen offen und seine Augen sind so halb geöffnet. Also ich denke halt, der ist wach. Ja, ungefähr so, aber deine Augen sind Meine wirklich... Augen sind offen. Ja, die sind halb geöffnet. Meine Augen sind doch nicht offen. Doch, halb offen. Du schnarchst ja, ich hab dir ja schon gefilmt, aber und dir gezeigt. Immer nur, wenn ich Schnupfen habe, oder? Nee. Schnarch ich auch so? Ja. Wirklich? Richtig, du. Ja, jetzt okay, richtig. Also ich weiß nicht, dass Frauen denken, sie schnarchen nicht, aber die schnarchen richtig. Ich weiß, wie du schnarchst. Nee? Es geht so los. Seven vs. Wild Modus mit Augen auf. Richtig? Auf einmal hört er auf zu atmen und dann kommt... Und dann wieder. Du hast immer so Atemaussetzer auch. Ja, weil nachts irgendwie keine Nikotinzufuhr. Vielleicht mal das Kissen auf ihn legen. Ja, Hey! habe ich auch schon mal festgestellt. Was? Ja, da bin ich ja wach geworden. Du legst Weil ja nicht das Kissen auf mich. Nee, meistens kriegst du einen Tritt von mir. Das bringt nichts, egal wie du ihn wachrütteln willst. Und dann habe ich damals das Kissen auf dich draufgelegt.